Louise Bennett America Nam-merika Übertragung aus dem Jamaican Patois Mark Push 2017 Jeder Mensch fischt mal im Trüben Jeder Welpe hat nen Floh Hast du nicht Verwandtschaft drüben Wirst es lebens du nicht froh Onkels Säcki schickt ein Päckchen Und es kabelt Tante Sue Sammys Schiff fuhr heute Morgen Sarah flog grad hin im Nu Fingerabdruck, Pass besorgen Jedermann spricht nur davon Flugzeugticket, Mantelborgen Zollbehörde, Migration Ich frag mich, warum die fliehen Aus unserem guten alten Jamaika Alle in die Ferne ziehen Weit ganz weit in Amerika Kaum denkst du bei dir Mensch, Meyer, viele waren's in diesen Jahren Hörst du, dass auch der und jener Ist nach Amerika gefahren Einer will sich amüsieren Der hat Urlaub nur im Sinn Und ein anderer will studieren Kurz, es wollen alle hin Ich frag mich, was da der Grund ist Ich frag mich nur nach dem Zweck Sturmflut, Erdrutsch und Orkane Was treibt denn die Menschen weg? Durch New York zieht meine Tante Fühlt sich glatt wie auf King Street Weil Bekannte und Verwandte Sie dort alle wieder sieht Was soll ich denn tun, mein Kindlein Modeopfer nennt man mich Doch gehst du nicht mit der Mode Bist du in doch niemals nicht Ein Modeopfer? Na sei's drum Dem Fernweh gilt mein Drang Und merkt ihr erst Dir so stumm Bin ich in Amerika schon lang Bin ich in Amerika schon um Werscheier Bin ich in Amerika schon Einweekend Einmal Und ich zeige Wo wäre mir Oder Ir Wo Foot we uns 在 ника